Es ist nicht Adventsstimmung, sondern der Hoarscht da in Thal am 6. April 2024. Aber weil die Erna und die Magdalena so fein spielen, klingt es so adventlich. Eine Ehre für uns, die Gebietsreferentin Bodner Erna, die Legende Bedarnik. Ja, Urgesteine musikalisch ist die Magdalena. 6 Jahre haben wir miteinander. Ja, aber wenn man das einmal, das verlernt man nicht, das ist wie mit Radlfahren. Und dazwischen drinnen die Frau Wieser, Christine aus Südtirol, Rai. Sie gestaltet aber ihre Sendungen mittlerweile vom schönen Osttirol aus. Deswegen klingt es auch immer so wunderbar.